Okay, Leit, habedere. Es geht weiter bei Fallout New Vegas. Und wir stehen in dem dreckigen Zelt drin. Was treibt denn ihr da? Hallo. Ein Soldat, ja gut. Soldat, weitermachen. Und wir befinden uns in Camp Golf, oder? Wenn ich mich recht entsinne. Was war der Plan? Halt keine Sau mehr. Wobei, da hinten haben wir ein Ziel. Was möcht denn da? Der Chief Hanlon. Aha, gehen wir da mal um. Chief, ich komme. Wo haust der Chief? Da drin oder was? Wer der Chief da drin? Der da? McCready. Sie sind also wieder da. Was wollen Sie noch? Hey Mann. Ist das nützlich? Wahrscheinlich nicht, oder? Ich bin schon seit dem ersten Vorstoß nach Vegas hier. Damals war das Lager noch heiß umkämpft. Legion, Raider, alles Mögliche trieb sich hier herum. Heutzutage verbringe ich die meiste Zeit damit, den Soldaten unter meinem Befehl etwas Disziplin beizubringen. Nun ja, jemand muss sich um die Nichtskönner und Verlierer kümmern. Jemand muss sie einsatzbereit machen. Enttäuscht? Wir nennen sie nicht umsonst die Eigenbrötler. Sie sind undiszipliniert, faul und haben keinerlei Korpsgeist. Aus der Truppenführerin könnte was werden. Ein Jungspund namens Max. Der Rest hingegen, na, da sehe ich schwarz. Aber ich bringe sie schon in Form und wenn es mich umbringt. Oder nötigenfalls auch Sie. Ja, ja, aber Bruder. Sie können es gerne mal versuchen. Ach, verdammt. Vielleicht hören sie auf Sie, weil sie Sie nicht als Autoritätsperson sehen. Die flanken unsere Versorger. Toll. Ja, ja. Ich darf den Drill Sergeant auch noch spielen. Wie schaut aus? Problem oder was? Pass auf, Soldat. Nelson gehört wieder uns. Hoffentlich können wir es dieses Mal. Ein Junkmagazin. Was hat ein Porno da liegen? Informatik intim. Aha, verstehe. So, du Penner. Ich schieb ihn umeinander. Aber der gesuchte Mann ist doch nicht erinnert. Und die Munitionskiste krieg ich auch nicht. Und renn die durch. Wahrscheinlich ist er dort rum. Und wie schaut's denn aus? Wer kennt sich aus da? Laut Karte da hinten. Guten Morgen. Guten Morgen, Frau Rangerin. Was ist das, ein Ranger? Ach so, die haben nur dir. Ich bin noch gar nicht aufgefallen. Ranger? House Resort. Aha. Na gut, schau mal hin, du. Hey, das ist ja. Das ist aber gemütlich. Ist das Ziel da drin? Nicht, gell? Guten Morgen. Ein Ranger. Ebenfalls ein Ranger. Was haben wir da? Irgendwas Brauchbares? Nicht, gell? Der Legion. Ich glaub, die Legion haben wir schon ein bisschen aufgemischt. Ja und? Wo ist er, der? Oder? Vorbei, jetzt sagt der Hirschi. Der gute Mann muss da drin sein. Ja, da is er schun. Chief Hanlon. Der sitzt auf dem Balkon, die blöde Sau. Sag mal, Chief, wie schaut's denn aus da? Im Westen sieht man nicht viele davon. Seen, meine ich. Natürlich oder künstlich. Man sieht beides nicht oft. Wir haben die Dämme vernachlässigt oder das Wasser schon lange abgepumpt. Owens, Isabella, der St. Louis. Vom Grundwasser ist nichts mehr übrig. Gibt nur noch Schlamm und Staub. Es fühlt sich anders an, wenn die Sonne über Wasser aufgeht. Muss man sich erst mal dran gewöhnen. Aber wenn man lange genug hier ist, dann kommt es einem normal vor. Das ist heutzutage das Leben eines Rangers. Nach Osten schauen. Ich hatte wohl noch nicht das Vergnügen, Sie zu treffen. Was kann ich für Sie tun? Ja, Mann, das Gewässer interessiert mich gar nicht. Interessant, dass sie versucht, jemand anderem die Lösung des Problems aufzubürden. Aber ich nehme an, dass Sie hier richtig sind. Hier kommen eine Menge Informationen durch. Ich kenne Technical Sergeant Reese nicht. Aber die Koordination von Informationen kann kompliziert werden. Vermischte Dinge, verwirrte Leute. Sogar ich blicke manchmal nicht durch. Und ich mache das schon lange. Was er oder sie als Problem betrachtet, kann ebenso gut ganz normal sein. Das heißt nicht, dass Reese sich unnötig Sorgen macht. Aber hier draußen bekommt man nur allzu leicht Sand in die Augen. Das System ist einfach, wenn es funktioniert. Patrouillen teilen Ranger-Stationen per Funk Informationen mit. Kommunikationsranger schicken die Informationen die Senderkette hoch, bis sie Camp Golf erreichen. Dann organisieren ich oder einer der diensthabenden Ranger die Daten. Sie werden ausgewertet und an Lager oder Soldaten im Feld geschickt. Kommunikationsranger haben möglicherweise nur ein unvollständiges Bild der Lage. Da draußen passiert eine Menge. Informationen müssen durch Golf koordiniert werden, damit wir entsprechend auswerten und beraten können. Soldaten haben schon genug am Hals. Sie sollen nicht auch noch ihre Informationen in Frage stellen müssen. Naja, am besten fragen Sie wohl bei den Patrouillen und den Kommunikationsoffizieren nach. Seien Sie aber nicht betrübt, falls nicht alles passt. Unterschiedliche Menschen sehen unterschiedliche Dinge. Manchmal geht die Bedeutung in Nebensächlichkeiten eines Gesprächs unter. Schießen Sie los. Pass auf, war die schuld oder was? Oder war's eine Manipulation? Moment mal. Für diese Unterhaltung sollten wir uns einen privateren Ort suchen. Keine Angst. Dieser alte Hund beißt nicht mehr allzu fest zu. Aha. Hat er Dreck am Stecken? Du, geh, Hanlon, reiß di bloß zusammen. Wenn er mal blöd kommt, dann niet ihn um. Oh, du hast ein Büro unten, oder was? Das sieht ja schon aus. Da stehen Kisten schön. Mit Munition, geil. Aber einfach plündern is nicht drin hat. Hi. Ach so, das ist ein Büro. Sieht aus, als ob wir die Legion aus Nelson vertrieben haben. Es zückt. Aufklärungsdaten anpassen und sortieren, das mache ich. Das ist die Aufgabe der Ranger. Bei unserer Arbeit geht es nicht nur um Schießereien und Whisky-Saufen. Ganz egal, was die Jungs und Mädels da draußen sagen. Tatsächlich? Irreführend. Wenn man umzingelt, zahlenmäßig unterlegen und zwei Tage von Hilfe entfernt ist, gibt es keinen besseren Freund. Ihre Führung hat mich so oft gerettet. Sie hat uns am Hoover-Damm gerettet. Aber das ist jetzt 5 Jahre her und Caesar ist direkt an diesem See. Er ist jetzt näher als je zuvor. Ich war auch mal jung. Ich weiß, wie es ist, wenn man für sein Zuhause kämpft. Das hier sieht anders aus. Er wird nie aufhören, dieser Kampf gegen Caesar. Die Leute daheim haben keine Ahnung davon, was diesen jungen Männern und Frauen bevorsteht. Die Legion ist der schlimmste Gegner, den wir je hatten. Aber wir können Caesar hier nicht aufhalten, ohne dass eine Menge guter Menschen sterben. Unzählige gute Menschen. Und auch wenn wir ihn aufhalten könnten, weiß ich nicht, wie wir jemals hier wegkommen sollten. Wir kämpfen für sie. Aber Mr. House und die Familien schaufeln unser Grab Zentimeter um Zentimeter. Sie saugen uns aus, während wir für diesen Damm kämpfen und sterben. Wir haben ihnen Zuflucht im RNK-Gebiet geboten, aber das interessierte sie nicht. Soldaten und Ranger sterben hier seit mehr als 5 Jahren, während die Familien es sich hinter dieser verdammten Mauer gemütlich machen. Die Leute zu Hause hören uns nicht zu. Es ist ihnen egal. Senatoren, Brahmin-Barone, Menschen, die einfach den nächsten Tag erleben wollen. Das läuft schon so viele Jahre, dass die Leute es vergessen. Jeden Monat kommen frisch einberufene Soldaten hierher. Fast schon Routine. Und auch wenn wir diesen Damm halten, was dann? Schicken wir die Männer und Frauen der RNK nochmal 5 Jahre zum Sterben hierher? 10? Sollen sie auf der gesamten Länge des Colorado patrouillieren? Hunderte von Meilen? Um den Damm zu halten? Das wird unser Ende sein. Es schafft Angst und Instabilität unter den Soldaten, ohne wirklich zu schaden. Das Einzige, was mir eingefallen ist, um die Dinge hier aufzurütteln. Es mussten erst ein paar Leute sterben, bevor ich merkte, dass ich zu weit gegangen war. Ich musste aufhören. Das Naheliegendste wäre, mich festnehmen zu lassen. Aber angesichts der Umstände ist das wohl nicht die beste Wahl. Auch wenn Ihr Herz am richtigen Fleck ist, würde es wohl mehr schaden als nützen. Pass auf. Soll ich ihn auffliegen lassen? Pass auf, sei mir gnädig. Oliver hasst es, dass die Ranger das Lob für den Sieg am Damm bekamen. Egal, was ich empfehle, er macht das Gegenteil. Ich schlug den Kamm vor. Er platzierte seine Jungs direkt am Westteil des Dammes selbst. Wir haben nicht genug Feuerkraft, um uns dort zu halten. Wenn die Soldaten zurückfallen, und das werden sie, decken die Ranger Olivers Rückzug. Wir verlieren den Damm, Oliver und der Senat sind ruiniert. Wollen wir das Geheimnis bewahren? Machen wir, oder? Keine Ahnung, ob sie für Caesar arbeiten oder ob die Verzweiflung mir ungeahnte Überredungskünste verliehen hat. Auf jeden Fall tun sie das Richtige. Ich gehe davon aus, dass wir das nun erschöpfend besprochen haben. Ich werde durch diese Tür gehen und so tun, als hätte es das Gespräch nie gegeben. Ja, Mann. Gnade vor Recht, gell? Aber die Mission Return to Sender abgeschlossen. Ja, und Helen? Hat er das gecheckt? So eine Patrouille durch die Mojave lässt einen fast auf einen nuklearen Winter hoffen. Sieht aus, als ob wir die Legion aus Nelson vertrieben haben. Wurde auch Zeit. Ja, du. Dieser Quacksalber. Da haben sie ihre Quartiere herum. Man müsste sich mit denen besser stellen, gell? Dann kann die abräumen. Da haben sie saubere Tassen, Respekt. Die sperren ihre Klump wenigstens ab. Oh Gott, schon wieder gibt's Ressourcen über Ressourcen. Ja, pass auf, zwecks der Aufgabe. Abgeschlossen? Passt, oder? Der Eigenbrötler. Den such ich mer. Mister Eigenbrötler. Der brötelt unten. Hat das drei Stück? Denne werd ich mol in Marsch blasen. Damit die wissen, wie die Sach lauft. Drei Stück, schön, sin mehrere. Ja, du. Freund Dexter, ja, pass auf. Du Komiker. Seien Sie mir ein weiteres Mal gegrüßt. Das erscheint mir höchst unlogisch. Welchen Grund sollte er für ein solches Verhalten haben? Eine unerwartete Variable. Ich hatte gehofft, auf einer einfachen Welle der Mittelmäßigkeit zu einer kuscheligen Staatspension zu kommen. Eine Pension kannst du vergessen. Und wie schlagen Sie vor, dass ein solches Ziel erreicht wird? Ein faszinierender Vorschlag. Die Bereitschaftsberichte der Kompanie werden ins Computersystem eingespeist. Durch ein Hacken des Systems könnten unsere Berichte verändert werden. Ein solches Vorgehen würde jedoch verhindern, dass der Trupp echten Einsatz zeigt. Wenn das aber Ihr eigentliches Ziel ist, brauchen Sie Alternativen. Alternativen? Find ma schon. Exzellent. Die Berichte sind auf zwei Terminals im Resort zugänglich. Dem Hauptterminal in der Lobby und einem gesicherten im hinteren Büro. Das Hauptterminal ist üblicherweise ungesichert, aber es ist auch an einem Durchgangsknotenpunkt. Da wird etwas Heimlichkeit erforderlich sein. Das Büroterminal ist gesichert, aber Sie können sehr viel leichter auf es zugreifen, insbesondere nachts. Ich habe irgendwie den Verdacht, dass wir später noch einmal konferieren werden. Auf das kannst du dich verlassen. Also warte schon. Ja, die muss da drin grad die zwei Terminals hacken. Aber das machen wir zu einem späteren Zeitpunkt. Führen wir erstmal ein bissel Streit. Der Benny im Topf stellen. Ring a Ding Ding. Wo war denn das? Da drüben? Bei den Pachtfarmen? Freeside. Geh mit um.